Hey, herzlich willkommen zurück zu meinem Duft des Tages. Heute habe ich den Tango von Mask Milano für dich. Das ist ein italienischer Duft, der den Black Orchid von Tom Ford meiner Ansicht nach völlig in den Schatten stellt. Denn dieser Duft hier enthält zwar keine Orchidee und keine Vanille, aber dafür ist er eine dreckigere und dunklere Alternative zu diesem Duft. Denn hier hast du Leder mit drin, du hast Jasmin mit drin, du hast auch so eine gewisse süße Note, aber der Duft hat etwas extrem Verführerisches. Dann ist es auch wieder ein absoluter Beast Mode Duft, der über 24 Stunden hält und deshalb für mich der Mask Milano Tango mein Lieblings Duft von der Marke und definitiv eine Empfehlung wert für alle diejenigen, die sich eine dunkle und verruchte Alternative zu dem Black Orchid von Tom Ford wünschen.